Gern gewandert bin ich schon immer. Aber Kilometer habe ich nie gezählt. Wenn ich wandere, halte ich die Augen und Ohren offen und betrachte die Natur, die Kunst am Wegesrand und auch die Geschichte, soweit ich sie auf dem Weg entdecken kann. In loser Folge werde ich in Zukunft meine Ausflüge und Wanderungen mit einer Videokamera festhalten und Interessierten zur Verfügung stellen. Ich freue mich auf mein Entdeckungsprojekt in der Nähe nun wieder. Vielen Dank. In einem kühlen Grunde, da steht ein Mühlenrad. Mein Liebchen ist verschwunden, das da gewohnt hat. Ich freue mich aufление. Und das beides ist verschwunden, das da gewohnt hat. Ich freue mich auf mein Liebchen. Ich freue mich auf mein Liebchen. Ich freue mich auf die Schmerzen, Dann habe ich auf meine Schmerzen und meine Schmerzen und meine Schmerzen. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.